Was für ein Haufen Scheiße, das hab ich nicht verdient. Jede Nacht macht ihn. Das war ein Arschloch. Seltsam. Das war ein Arschloch. Das war ein Arschloch. Das war ein Alleycat. Between me and the British Front were German trenches and German guns. Oh, and half the population of Berlin. All spoiling for a fight. Oh, my God. Oh, my God. Was für ein Haufen Scheiße, das hab ich nicht verdient. Das war ein Arschloch. Das war ein Arschloch. Das war's für heute. Das war's für heute. Mein Glücker Tag. The Brits must have been sitting down for tea and crumpets instead of shelling the Germans. Still, I had to get through to our side of the line before those guns started up again. Das war's für heute. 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 Oh, oh, oh. Das war's für heute. Meine Füße sind ein kalt an der ganzen Scheiße sind nur die Versorgungsschulden. Sehe ich aus, als würde mich das interessieren. Das war's für heute. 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 Das ist mir egal. Das ist mir egal. Geil! Kapitiert! Nein. Gott sei Dank. Das Oberkommando spielt das Thema runter. Aber ich habe einen Freund, der im Hauptquartier arbeitet. Und der sagt, es gibt ernst zu bedenken, weil einer unserer Frontabschnitte wegen ihnen bröckelt. Wir haben noch nie einen Grab an der englischen Front. Angeblich werden wir nicht bei Gefahr nehmen. Hä? Das war komisch, oder? Hä? Hm. Was? Ist das irgendwas? Was? Das ist grad komisch, oder? Ja, schick mal meine Sicht. Wir sind wieder runter. Wir sind wieder runter. Ja. Verdammt. Hä? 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 Wo kommt das denn jetzt hier? Hä? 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 Was stimmt hier so? Was stimmt hier so? Hör zu, Arsch! Komm schon. Jeremy, komm! Ja! Hey, Kamerad! Wie geht's mit dir? Wie ist es gut da aus? Hältst du eigentlich irgendwann mal die Schnauze? Ganz ehrlich, ich kenne keinen, der so viel redet wie du. Es tut mir leid, ich bin von der Bühne. Scheiße, Mann, was ist das? Bloodkill! Ich bin hier drüben, Mann. Ich bin hier drüben, Mann. Nichts. Ich bin hier drüben, Mann und ich bin hier drüben, Mann. Oh, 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 oh. Ich bin hier. Oh, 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 oh! Oh, oh! Oh, oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh Ich bin nicht! Ich bin nicht! Ich bin nicht! Wilson sagte ich bin kein guter, ein Mann. Ich bringe ihn zurück, weil ich glaube, er ist wahrscheinlich richtig. Und ich liebe diesen Faktor mehr als ich kann euch sagen. Das ist ein Mann. Der Mann ist ein Mann. Der Mann ist ein Mann. Nein, er ist nichts von der Art. Er ist ein Cheat, ein Thief und ein Liar. Und er wird Antworten für seine Schuld. Das stimmt, Blackburn. Das stimmt. Ich bin nicht. Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 It might do you some good, but... Thanks. Wilson, with me, I need a gunner. Over here, I'll do it. Racken, let me help. You don't deserve to fly. Wilson, if I'm gonna die, I'm gonna die up there. Come on, let's do this. You sure you don't want to sit this one out? Not a chance. You owe me a bloody medal.